los, ja. Oh, echt best Druck aufbauen. Jetzt geht der vorne hoch. Was kannst du sagen? Jetzt zieh langsam, ne? Ja. Oh Mann, das fühlt sich voll witzig an. Hauptsache, der zieht auch durch. Jo, und wir gehen hoch. Isabel. Am Fenster ranhalten, bitte. Dann brauchen wir noch mehr. Oh, Isabel, und nicht nur den Himmel. Komm mal rein. ja. Wer macht das schon für dich? Das ist ein Lavaberg, den fotografiere ich. Da. Sind jetzt schon eine Kurve? Ja. Wir sind über Wolken. Oh, da hinten ist ein Vulkan. Ja, den habe ich ja gerade fotografiert. Scheiße, ich kriege den nicht raus. Da. Isabel, zoom mal ein bisschen ran. Hat Isabel schon. Ich höre auf, ja? Ja.